Hallo, in diesem Video möchten wir Ihnen zeigen, wie Sie neue Adressen anlegen, vorhandene Adressen aus einer Liegenschaft entfernen oder einer anderen Liegenschaft zuordnen können. Unsere neue Adressverwaltung bietet Ihnen die Möglichkeit, Ihre Adressen programmübergreifend auch in anderen Anwendungen von uns, zum Beispiel Energieberater, zu nutzen. Das heißt, Sie erfassen eine Eigentümeradresse nur einmal und können aus beiden Programmen darauf zugreifen, wenn diese miteinander verknüpft sind. Wichtig ist hierbei, dass diese neue Adressverwaltung nur für die Felder Eigentümer und Verwalter in der Liegenschaft sowie auch in der Wohneinheit gelten. Für die Felder Grundstück und Betreiber gilt die Vorgehensweise, wie Sie sie in Camin bereits verwendet haben. Um in die Eingabemaske der Adressdatenbank, auch ZIM-Modul genannt, zu gelangen, klicken Sie bitte auf die 3 Punkte hier oben neben der Adresse. Hier wird Ihnen die aktuelle Liegenschaftsadresse angezeigt, die Sie geöffnet haben, oder die Adresse der Liegenschaft, die Sie im unteren Bereich ausgewählt haben. Diese wird Ihnen dann durch eine blaue Markierung der Zeile angezeigt. In der Adresssuche kann entweder über die Volltextsuche oder einzeln nach Straßen, Postleitzahl, Nachname etc. gesucht werden. Bitte beachten Sie aber, zuerst nach einer Adresse zu suchen, bevor Sie eine neue anlegen, da diese eventuell schon vorhanden ist. So vermeiden Sie unnötig große Mengen der Datensätze. Sollten Sie eine neue Adresse anlegen wollen, gehen Sie bitte über den Button Neue Adresse unten links. Über den Button Löschen wird die oben angezeigte Adresse komplett aus der Adressverwaltung gelöscht. Das heißt, dass die gelöschte Adresse nicht mehr im Programm vorhanden ist. Falls Ihre Adresse mehreren Liegenschaften zugeordnet ist, wie zum Beispiel, dass der Eigentümer mehrere Liegenschaften besitzt, wird die Adresse in jeder dieser Liegenschaften gelöscht. Daher seien Sie bitte immer vorsichtig beim Löschen einer Adresse. Dasselbe gilt bei der Änderung einer Adresse. Im Fall eines Eigentümers, welcher mehrere Liegenschaften besitzt und eine davon verkauft, muss eine neue Adresse angelegt werden. Es darf nicht gelöscht werden oder einfach abgeändert werden, da sonst in jeder dieser Liegenschaften der zugeordnete Eigentümer gelöscht oder abgeändert wird. Zusätzlich können Sie hier oben rechts in den Reitern erstens über die Druckschablone die Formatierung der Adresse auf den Dokumenten ändern. Zweitens über den Reiter Bank die Bankverbindung angeben bzw. anpassen. Drittens über den Reiter Verwendung wird Ihnen angezeigt, in welchen Liegenschaften die jetzige Adresse noch verknüpft ist. Dies ist jeweils durch ein Kreuz bei entweder G, E oder V gekennzeichnet. Viertens der Reiter Nummern und Kennungen. Hier können Sie die Leitweg-ID hinterlegen für die X-Rechnungen. Fünftens der Reiter Datenschutz gibt Ihnen hier die Möglichkeit, Ihre jeweiligen Datenschutzinformationen für hoheitliche und freie Tätigkeiten der Adresse zu hinterlegen. Ebenso können Sie unter dem Punkt Versandart festlegen, wie die Dokumente Ihren Kunden zugesendet werden sollen. Wählen Sie Hotmail, E-Mail oder E-Post aus. Beachten Sie bitte, dass Sie die Zugänge zu diesen Programmpunkten vorher schon eingerichtet haben müssen. Im zweiten Teil dieses Videos erklären wir Ihnen, wie Sie eine Adresszuordnung entfernen und eine neue Adresse zuordnen können. Wenn Sie eine Adresse aus einer Liegenschaft entfernen, die Sie jedoch in Ihrer Adressdatenbank weiterhin gespeichert lassen möchten, so kann die Adresszuordnung über den Button dieses blauen Pfeils und den Menüpunkt Zuordnung entfernen entfernt werden. Damit wird die Adresse aus der Liegenschaft entfernt und bleibt in allen anderen Zuordnungen erhalten. Um nun der Liegenschaft wieder einen Eigentümer zuzuordnen, gehen Sie bitte über die 3 Punkte hier oben rechts. Es öffnet sich die Adressverwaltung. Nun können Sie entweder eine neue Adresse anlegen oder eine schon vorhandene suchen. Es ist ratsam, immer erst eine Adresse zu suchen, bevor man eine neue anlegt. Über die beiden Felder Adresse in die Zwischenablage kopieren und Adresse aus der Zwischenablage einfügen kann man außerdem alle Adressfelder zwischenspeichern und sie bei einer anderen Adresse einfügen.